Eins. Herzlich willkommen in einer neuen Folge Trouble in Terrorist Town mit der alten, bekannten Rushing Ronnie, Was geht? Kai, Tipptopp. Demo Salut. Und Nico. Servus. Schön, seid ihr wieder da. Es gibt eine neue Map. Du hast noch ein Stück. Glaub, Ist gut, merci. Jetzt irgendwann mal, Also, wenn es geladen hat bei mir nicht. Wenn sie den geladen hat, ja. Etwas verursacht Und wir schauen mal, wer heute wieder der böse Etwas Traitor ist. verursacht. Bei mir steht Mittlerweile irgendwie haben wir etwas zwei verursacht. Traitor. Bei fünf Spielern macht das so durchaus Sinn. Der muss Und rausgehen. falls ihr das noch nicht gemacht habt, könnt ihr ja gerne noch den Kanal abonnieren und mit eurem Grossi teilen. Das ist. Wow, ich bekomme ein Menü Traitor. Hä? Ja, wow. Ja, auf Z Ich bin drückst, oder was? rausgefallen, ich bin rausgefallen. Also ich bin rausgegangen und komme nochmal rein. Ja, voll, musst rausgehen nochmal Spiel rein. beitreten. So viel zu uns nimmt mich mit, gell? Ja. Es hat doch vor, gehabt, uns mitzunehmen, aber nicht doch nicht. Ich bin hure So. der King auf dem Happy. Happy. Wollen wir mal schauen, wer ist es heute? Weißt du, es ist auf einen Spieler drauf, mit dem Traitor bin ich sicher wieder die ganze Zeit nicht mehr. Okay, bin da. Geht schon los. Und dann ist noch Preparing, hä? Ja, zum Glück, weil ich wäre schon tot. Alter, da ist eine Fackel, kann ich die nicht mitnehmen? Okay. Dann geht's los. Sind jetzt alle drauf? 17. Hä? Wow! Nein! Ich bin gerade runtergefallen. Alter! Ist tot? Also am Lachen ist der Demo, falls ich jetzt gerade fehle. Ich bin, glaube, irgendwo. Also ich bin auf dem Turm. Also Demo, bleib doch schnell. Ah! Alter, ich gehe immer weiter runter. Ja, Ronny, besser für dich, wenn du unten bleibst im Fall. Demo. Es schießt einer auf mich schon. Scheiße. Wo Es sind, hat einer auf mich wo geschossen. sind die anderen Spieler, frage ich mich. Ich habe noch keinen von euch gesehen. Ich sehe Rauch hier im Ecke. Ja, vorhin Rauchgranate geworfen. Einfach, ich sage nichts, wer auf den Turm raufkommt, der ist tot. Ich komme jetzt gerade auf den Turm rauf. Ja, ich töte dich. Nein, Ich sag's bitte dir. nicht. Ich bringe dich um. Warum? Ganz einfach. Kann man jetzt so eine Fackel aufnehmen Ja, oder dann nicht? wieder Ist das eine? Au, Ja, geh runter. au, Da verstehe ich gar keinen Spass. Au. Ah, okay. Wer ist da im Keller unten? Ich! Hallo, wer bist du? Timo, kein Scheiß. Ja. Ist das Timo? Ronny? Wow! Geht weg von mir. Okay, es ist wahrscheinlich der Demo. Nein, ich bin's nicht. Mal, jetzt gesehen, wie du ihn umgebracht hast, Brudi. Ich habe gar keinen umgebracht. Timo, sag einmal etwas. Hallo! Ronny, sag einmal etwas. Der Gut, Timo ist es. Ja, schön, Demo. Schön. Hey, du hast mich verarscht, wo bist du? Töte dich, ich bring dich um. Timo, Ja, ich- Wow, ich hab mich angezündet. Kai, das wäre jetzt lebst genau das, was ein Traitor würde sagen. Also ich bringe den Timo um, ich sag's dir. Du? Ich bin's Timo bringt dich nicht! Der Ronny lebt noch! Nein, er lebt nicht mehr. Ronny, Oh. lebst du noch? Ronny lebt nicht Au, mehr. ich hab mich schon wieder an einer Fackel gebrannt. Ronny, sag etwas! Bist du tot? Ja, schau, er ist tot. Ja, okay. Ich bin's nicht, ich wer ist- schwöre, ich hab noch nicht mal. Kai, lebst du noch? Jo. Wer ist es dort hinten? Okay, er zieht auf mich. Der Demo zieht auf mich. Er ist es. Der Dömer? Ronny? Ich ziele gar nicht auf dich, du bist es. Das wird doch ein Ronny? Traitor sagen. Ich töte dich. Ah. Ich habe ihn umgebracht, weil er auf mich gezielt hat. Ganz einfach. Man zielt nicht auf mich und sagt: Warte schnell. Ah nein, es leben noch immer drei. Niemals mach so Politik über mich. Stimmt nicht. Wow. Hey, 32er, wieso schießt du auf ihn? Weil ihr seid. Das Wow! kann schon mal da das sein. Hä? Auf dem Turm! Ah! Was war das gewesen? Demo! Ja. Der Ronny lebt ja auch noch, gell? Wieso schießt du auf mich? Der Ronny lebt nicht mehr, haben sie vorhin gesagt. Mo, er lebt noch! Wieso sagt er nichts? Ronny, Das sag war alle etwas. gewesen. Er ist unten bei einem Baum. Kannst du mich nicht schießen? Ich bin so low. Alter, weißt du was? Ich erschiesse dich. Der Ronny Nein, lebt mach nicht. nicht! Der Timo hat den Ronny getötet. Der Ronny lebt. Ich wollte Nico töten. Kill mich nicht, bitte. Ich sag dir, wenn du zum Turm Ich bekommst. gehe schnell da den Timo gehen untersuchen. Ja, das nimmt mich nämlich Wunder. Das war sicher ein Terrorist gewesen. Er ist sie. Gell? Schau, ich hab's ja gesagt. Dort ist der Ronny. Weißt du? Ah, fuck! Das so. Töten. Er ist rechts von mir. Ja. Hilf mir! Kein Stress. Nein! Fuck! Hey, sorry. Ich bin Auf mich zielen. Der muss ja gar nicht auf dich zielen, ich Ja, aber denkst du, willst auf mich schießen? Ich hab Panik gehabt, weil der Wer Timo ist schon Der muss dir schossen. Ja, der muss mir schon. Ja, erschossen. Ja, Wer hat mich erschossen? Ich. Warum? Timo rascht wieder raus. Wieso? Neue Folge, Trouble in Terrorist Town. Timo rascht wieder raus. Timo. Ja, wieso hast du mich erschossen? Raste in Terrorist Town. Nico ist gestorben und du bist nebenan gestanden. Und ich hab gewusst, dass Nico. Ich nicht habe ist. niemanden getötet. Warum ist Ja, der Nico ich hab gestorben? gemeint, du bist es gewesen. Ich hab nicht gewusst, dass der. Dass der Ronny noch lebt. Ja, das hat niemand. Ja. Nein, vor allem hab ich nicht gewusst, dass der Demo dort vom Turm runtersniped. Wie komme ich da aus dem Hey! Wasser? Ja, schießt doch mehr! Hört Wer auf, ist das? einfach schiessen. Auf dem Turm, auf dem Turm! Sag nicht, wer auf den Tor kommt, ist da. Probier es nicht. Ich bin voll ernst. Ich weiß nicht mal, von welchem Turm das du redest. Vom Kein- Turm. Kein Bist du in der Hölle oder so? Wow, da ist etwas rumgeflogen. Ja, das habe ich auch gesehen. Bist du das auf dem Turm oben da? Ich bin auf dem Turm, ja. Hey, wieso schießt du? Er schießt auf mich! Wer? Wieso Du schießt bist mir vorhin umgebracht, Bruder, ich töte jetzt dich. Das darfst du doch nicht, Alter. Das darfst du Es nicht wird einfach so nicht machen. ohne irgendetwas gekillt. Ja, aber er hat schon den Kai umgebracht. Bist du sicher? Ja, er hat vorhin auf den Kai geschossen. Du hast sogar den Kai gehört schreien, dass er sie. Dass der Kai? Ronny. Der ist. Kai? Der Kai ist Er tot. lebt sicher noch. Er hat vorhin Ronny? gesagt, dass er gestorben Nein, ist. das ist eine Ronny? Lüge. Der Kai lebt sicher noch. Ronny? Nico, wo bist du? Ich hab Angst. Alter, er ist Ich bin wirklich auf dem Turm. tot. Er liegt Du bist hier auf dem tot. Turm. Jetzt nicht mehr, jetzt bin ich weg. Wo Warte. ist mein Safe Ich worden? komme zu dir. Wo bist du? Ich hab Angst. Timo, nein, Timo, du kommst nicht zu mir, Timo. Ja, ich hab Angst! Du sagst, der Demo ist es. Wow. Wow, Timo, Wer Timo, ist das? Wer Timo. ist das? Wer ist das? Bist Timo, du? du hast mich geschossen. Ja, Timo, logisch habe ich auf dich geschossen. Hey, hör auf, hör auf. Das war dein Todesurteil, gewesen, sorry. Hör auf. Niemand schießt auf mich. Alter, ja, Digga, weißt du, wie ich geklopft bin? Ja, Alter, ja, genau. Ja, jetzt wirklich, Mann, ich hab einen Puls von Wer hat die 3000. den erschossen? Wer hat die den erschossen? Alter, mein Herz, Mann. Wieso ist er auch im Turm? Eine Rauchgranate hat nur einen Traitor. Sag ich dir. Jungs, ich weiss, ihr zwei seid. Der Ronny sagt ja gar nichts. Soll dir etwas sagen, weil der hier im Wasser liegt, ja? Und wer war vorhin hier unten gewesen? Du? Alter, das sind nur noch die zwei. Da können doch die zwei Traitor sein. Wenn wir zwei können Traitor sein, dann kannst du schon Traitor sein, ganz genau gleich. Marsching. Oh. Ah. Ja, kein Stress. Ja, kein Stress, gell, Timo? Timo? Gell, Timo? Nur noch mehr zwei, hä? Könnt ihr mal etwas machen für das Geld? Sorry, ich habe schnell etwas müssen. Ah, geht über das C4, aber der Timo zum Beispiel, hä? Ja. Ah, Timo kommt auch nicht mehr rauf, hä? Ja, friss das, du Wichser. Jetzt sollte ich es nur noch aktivieren. Scheiße. Ja, komm, für einen Camper. Ja, ich kann gar nicht hinten raus oder so. Ich weiß. Also ich wollte korrigieren, doch kannst Ja, aber ich Ja, will nur gar als Traitor, oder? du. Nein, jeder kann irgendwie raus mit der Crowbar, einfach diese Blöcke, die kannst du weghauen. Ach schon? Ja, voll. Aha. nicht. Timo, ich habe noch easy genug Munition, hä? Also, Ich kann hinten raus. Ja, wenn wir eh schon. Nein! Ja! Ah, Wenn nicht. wir eh schon am Alter. Reden sind. Wo ist der Alter, Traitor? ich habe noch 7 Leben gehabt, hä? Der zweite Raum ist das Hütli, das in der Mitte ist. Gell, Timo, du bist gesehen. Wo? Ich bin Ja, so voll. schlecht. Hä? In der Mitte. Ein Sauhunger. Dort, wo eine Fackel oben drauf ist. Das ist der Ist der zweite. Ron gestorben? Ich? Ja, der mehr. Ja, der. Recht schnell. Ja, er muss sicher nicht durch mich. Hey, Alter, warte, wieso? Nein. Das ist mein Gewehr. Also, warte, das Hütli in der Mitte, hast du gesagt, Elmo. Ja, voll. Wer schießt? Oben drauf? Ich. Nein, du kannst jetzt dort rein, wenn du Traitor bist. Nein, nicht Traitor das. Room, Nicht das. only access. Nicht Aha, das. hier, wo ich Ronny. bin. Das da. Warte, Nein, geh warte. weg. Da kannst du Dort, wo rein. der Timo ist. Dort, wo der Timo ist. Ah, ich hab's nicht mehr gesehen, Da wo der kannst du Timo rein. ist. Ich hab Angst. Oh. Was Da, passiert, da, wenn ich da. hier Ah, da. irgendwo kein Traitor Ah, da. bin? Stirb ich dann? Nein, ich bin runtergefallen. Oh, oh! Ich hab's überlebt. Er hat ja geschossen. Er ist im Traitor Room. Wer? Ich bin da. Ron. Timo, hör auf. Hör auf! Bernsen. Wer ist das? Hey, ja. Oh, auf mir wird geschossen, glaub ich. Trigger, gang weg. Alter, chill jetzt, Alter, ich hab nichts gemacht, Ja. Alter, ich hab nichts gemacht, Alter. Alter, wo bist du her? Ich glaube, Ich schwöre, der, der in die Hölle Timo, kommt, wo der bist ist du her? tot. Timo, wo bist du her? Ich bin in die Hölle. Remo? Ja. Also, das ist ich im Fall echt gelaufen, aber du hast echt weg, Alter. Ja, Ja? Ja, schau, ich komme wieder. Hallo. Alter, ah, der Portal, hä? Klar. Fällt einer oder Kann was? jeder. Hey! Okay, ich habe gesehen, wie der Kai einer. Ich? Ich hab noch nicht Warte, einen nicht. Schuss. Ich hab noch nicht einen Es Schuss. ist Kai und Nikosis. Wow. Wow. Hey, muss ich immer als Erster sterben? Können wir das mal aufhören? Alter, ich Ja, bin Timo, am du stehst Anfang. immer um, man kann dir immer so perfekt Gell, du stehst so lange im gleichen Ort. Gell, Alter, das ist so nice. Ich spiele normalerweise irgendwie Sims oder so. Ah, was hier ist die Hölle? Okay, jetzt komme ich raus. Da muss ich nicht säckeln, weißt? Also, ich will schon, wie das Portal funktioniert. Ich noch nicht, was du rauskommst. Hey, der hure Wichser im Fall. Ich bin am Anfang gestanden und ich habe gesehen, wie ihr euch angeschaut und gleich weggeschaut habt. Also so wie, okay, ist gut, wir sind zusammen in dem Sinne. Also, fuck, wir sind weg. Also, schnell eine Frage, ist die Hölle, ist das der Traitor? Nein. Nein. Ich weiss immer noch nicht wo. Das ist Oben das drauf, Hütli hier in wo der wir Mitte. gestartet haben, in dem. Nein, Ronny, ich bin mit hier dem Ronny in der Hölle. Mitte. Wenn der Ronny mehr tötet, dann. Alter, kannst, ja, vielleicht verrecke ich ja selber auf der Lava, ja. Nein, was? Oh nein, nein, Spaß, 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 Spaß. Es ist Spaß. Bleib ich nicht dort. Rauchen. Was? Es sieht so geil aus, er bleibt stehen. So wie wenn du jetzt salutierst. Also ich glaube, du hättest mich schon geschossen jetzt. Ich glaube so, was du mir geschossen hast. Aber du siehst mich eh nicht. Mal, ich sehe dich so halb. Ja. Ich sehe die so halb. Vor allem das Geile ist ja Anfang. Bleibst du doch ein bisschen mit mir, Junge? Dann kann ich ein bisschen so testen. Ja, easy, easy. Mach du nicht. Dann wird schon gesehen, wer mich kommt töten. Alter! Alter, wenn ich sterbe, es ist der zwei. Ja, hey. Ich hab nur gewartet, bis du etwas. Muss ich jetzt hier rüber? Wow. Hey, es kommt noch einer weg. Du musst ja kommen. 32 oder der Und Timo. das Lava tötet dich, gell? Ja, eben, das 32 oder macht mir Timo Angst. G. Ich bin gerade am Überlegen, Geh ob- weg. Ich gehe weg hier. Das ist mir zu heiß. Verpisset nicht, Ja, verpisset ich nicht. gehe weg. Ich ziehe sonst eine Granate und ziehe uns alle tot. Ah, okay. Und jetzt, wenn du das Portal raufläufst, dann gehst du rauf. Das ist da hier? Okay, aber Genau, warte. dann kannst du schnell vorbei. Schau mal, schau, ob es eine Waffe hat. Das ist der, der gesehen, wie der Kai umgebracht hat. Er hat so eine Alter, er ist, nein, er ist weg, Da muss er der ist Traitor abgetumpelt. Er ist Da muss- abgetumpelt, ich kann nichts Der davon. muss das eine ist Traitor. Portal. Alter, du hast eine fucking Traitor-Waffe in den Finger gehabt. Ich habe gar keine Ah, Traitor-Waffe in den Finger gehabt. Dann musst du Chill mal jetzt dein so Leben. teilen. Es ist dein. Da musst du, oder was? Es ist der Ronny. Er hat auf mich geschossen, jetzt schon gar wieder vom Turm aus mit dem Snipergewehr jetzt Er töten. ist immer auf dem Turm. Was ist das? Ah! Ich brenne, hä? Ah, nein, ah, ich bin ins Feuer gelaufen. Ist noch jemand da? Ja, ich. Ich bin auf dem Oh. Turm, Ronny, hilf mir. Wer ist noch? Nur noch drei. Und der Trigger ist auch noch da. Nico? Ja, ich lebe noch. Ronny, bist du aus? Es sind nur noch Nein. die zwei. Alter, Was sind die Leichen? Nein, ich weiß nicht. Ja. Ich glaube, auf mir wird geschossen. Er ist im Turm. Ronny, bist du im Turm? Nein. Alter. Nico? Ja. Gehst du zum Turm, oder? Ja! So, Ich wär meine Damen geflogen. und Herren, das wär's gewesen von einer weiteren Folge Trouble in Terrorist Town. Ich habe wieder abgekackt, wie weiss nicht was. Schön, seid ihr dabei gewesen. Hoffe, ihr seid so das nächste Mal wieder. Abonnieren, liken und das ganze Zeug. Ihr wisst, wie es läuft. Merci vielmals. Tschüss!